Der alles niederwalzen wird, was sich uns in den Weg stellt. Nehmt Rache, meine Freunde. Trafft das Kapital an seiner verwundbaren Stelle. Zündet diese verfluchte Höhlenstadt mit City an. Rechnet den Mann, der tausende unserer Arbeitskameraden auf dem Gewissen hat. Hängt den Mörder MacEllen auf! MacEllen ist kein Mörder! Das ist Mac's Frau! Wie können Sie so etwas von meinem Mann behaupten? Viele von euch kennen mich doch. Ich bin MordEllen. Und auch von dem Schwein! Ich sage euch, hört nicht auf diesen Verleumder! Das ist kein Mörder! Mac hat immer nur das Beste gewonnen! Das glaubt jeder gerne! Das Beste für sich und das Syndikat! Nein! Nein, für euch!